Ich muss mal richtig durchscheißen, Digga! Ja, dann geh aufs Klo. Nee, ich geh jetzt hier kacken. Du kannst doch hier nicht einfach scheißen gehen! Guck nicht hin, Digga! Guck mal, wer da läuft. Aber pssst. Digga, guck nicht, Junge! Was willst du? Verpiss dich! Susi, komm! Was? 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 Boah, wie süß ist der denn? Komm mal her! Nicht streicheln, bitte. Ja, der ist aber auch ganz schön fett.